dann schauen wir mal, ob wir den Trainer zu einem Interview bekommen. Ah, ich glaube, da kommt er ja schon. Schön, dass Sie sich Zeit nehmen, Herr Dumpfwiesel. Bleibt mir nichts anderes über, oder? War ja kein so ein gutes Spiel für Ihre Mannschaft heute. 0:11. Woran hat es gelegen? Am neuen Verteidiger Lochtehocht? Der Lochte-Dings. Es wär gscheiter gewesen, der hätt Jura studiert. Vielleicht kann er da einen verteidigen in einem Strafprozess. Aber im Strafraum, gar keinen Fall. Null Vorausschau. Verstehen Sie? Also ein Fehleinkauf. Fehleinkauf ist gut. Die hätten uns eigentlich 10.000 geben müssen, damit wir ihn nehmen. Auf der anderen Seite muss man, um zu gewinnen, ja auch Tore schießen. Aber vom neuen Stürmer hat man ja auch Stürmer, Stürmer, wenn ich das schon hör, wissen Sie, woran ich denke bei dem Wort Stürmer? An einen Sturm, Tornado, Wirbelwind, der muss fetzen, dass die anderen schwindlig werden. Aber der, kein Lüftchen, kein Wind, gar nix, ja? Jeder Scheiß von einem Stormader-Weiberl hat mehr Bums wie der. Ja, und das Mittelfeld. Ja, was denn für ein Mittelfeld? Haben Sie bei uns ein Mittelfeld gesehen? Ich nicht, wir haben kein Mittelfeld nicht. Die haben so viel schlecht, die haben so viel schlecht. Unterschlecht. Von wegen Spielaufbau. Das Einzige, was die aufbauen, ist ein Gegner. Verstehe. Wenn Sie jetzt zurück zu Ihrer Mannschaft in die Kabine gehen, was werden Sie ihnen sagen? Gibt's eine Standpauke? Wieso Standpauke? Wir gehen jetzt in die Kabine runter, dann trinken wir ein Bier und dann passt das schon wieder. Geht's gut. Weg. Na dann, Prost! Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram und bavariashop.de.